Hey zusammen und willkommen zum neuen Let's Play, und zwar spielen wir Thunderstrike. Ein Game. Du bist auch ein bisschen Thunderstrike, du. What? Das heißt War Thunder. Sorry. Ein Game, wo im Moment in der Beta-Version ist, free to play. Wir haben gedacht, wir spielen das mal. Mal. Ja, oder? Und dabei sind ja die haben es auch schon gehört, der Mudriano. Ja, hallo. Oh, shit, Hallo. Geht schon los. Ihr seht auch gerade, dass so ein bisschen Flügerei ist. Riano ist übrigens am Aufnehmen, ich habe der Moment nicht mehr zu, weil ich Begrüßungen gemacht. Nein, jetzt ist Sally. Das ist im Fall ein Hennenbäschete. Im Fall, Oh, im ersten müssen im Fall die Schiffe weg. Ich sag dir, die Schiffe, die sind im Fall teilweise hure stark. Wir gehen auf das Schiff. Gehen wir auf das Hey, Schiff. Die Artillerieknarre. Gehen wir links rum? Wo seid Ja, ich ihr? würde sagen. Gehen wir links. Ey, ich sehe euch nicht im Unter Fall. Im Fall fliege immer so tief. Ah, die sind unter mir! Lol. Hey, die Schiff, Artillerie. Ja, die können ja bashen. Die haben. Scheisse. Ja, Achtung, da kommt einer, Dömo. Sich das so kann ändern. Da kommt einer rechts von dir. Lassen wir den Käbel sein. Dömo, drück mal F4. Ja, meins geht nicht. Geht im Nachflug. Oh, es laggt im Fall bei mir ein bisschen durch die F4 und Aufnahme. F2. Nein, F3 ist schon umgebung. Oh shit, der Käbel ist abgestürzt. Babu, wie tut man es wieder zurück? Was ist das Normale? Oh, Ja, F3. Ah. Weißt du, ich bin so Ju. mit dem Anflug. Ich glaube, ich habe das Gefühl, wir werden irgendwie gebasht. So, ja, zwar nein, eigentlich im Feed sieht es eher. Shit, Mann, wir müssen bei diesem Schiff gehen durchfliegen, das ist drauf. Ja, ich sehe es gerade. Das ist ein bisschen heftig. Ich gehe, glaube nicht dorthin. Fabo, dann wollen wir rechts an der Küste, einfach an der Küste Nein, entlang. ich muss jetzt einfach von hinten gehen, die erwartet jetzt niemand von links. Weißt du, was ich Schon meine? wieder kaputt. Leck, Mann. Ja, dann kannst du mir ein bisschen zuschauen, Damo. Jetzt habe ich nur noch zwei. Kauf dir einen neuen Slot, du. Nimmst du den Hornet? Der Hornet, Fabo. Ah, Gehst du auf den Hornet? Aber wir treffen ihn nicht so hammer. Ja, nein, heute, einmal habe ich ihn angehittet. Ja, Mr. zweimal habe ich Jones. ihn angehittet, aber dreimal, Schon wieder einmal. Viermal. Jetzt der Käse. Oh, ich bin im Fall im feindlichen Flak drin. Oh shit. Ja, die müsst nicht auf Flugzeug, die müsst auf Flak. Ja, aber weißt du, wenn ich nur Slimes. Oh shit! Oh fuck, ich bin jetzt. Sind wir nie, wie viel Munition als wir noch haben? Nein, nur wenn es irgendwie in den letzten Nur 200 wenn's Schüssen knapp ist oder so. Oh fuck, ich bin jetzt down. Oh, ich bin down. Shit, ich habe fünf Flugzeuge um mich herum, Mann. Ich nehme jetzt so K. Ich nehme jetzt so den vor. Hey, aber das regt so auf, schau. Lol, jetzt hat die Seite Hure gewechselt ich oder geh ich bin immer. jetzt in der Gegner drin, das kann natürlich. Fuck! Fuck! Es regt einfach auf. Schau, ich gehe immer als erstes auf die Artillerie und so. Und dann mach schnell. Ja, dann würde ich echt die Oh. ganze Zeit zu gegen die. Ist fast kein Stich drin. Jetzt wird gebasht mit meinem Mit der Flug würdest Bomberflugzeug. gehen, ist mal Komm. Mann, der hat mir jetzt gerade den Ja, Kill das ist weggenommen. super. Ja, noch genau gar nichts. Hättest 85 Pünktchen habe ich. du- Ja. Aber nicht so viel. Du hast 21. Und du bist erst. Von hinten. Ja. Oh shit, werde ich von hinten gebasht. Bist du schon mal gestorben, Fab? Ja. Shit, Mann, nein, macht nicht mit Geld. Das zweite Flugzeug an. Fast das zweite Flugzeug an. Also auf welchen Götter? Martin Ich gehe auf- Ich gehe auf den Big Rig. Ich gehe auf den Marty. Big Ja, ich oh, gehe. da habe ich Ich gleich. fliege nicht, ich fliege von vorne. Brigitte habe ich gleich. Oh fuck, Chile, Mann. Hey, die scheiß Sonnenrecke, du. LOL, wieso bremst der Cape so ab, Mann? Das gibt's doch nicht. Da hat Wie mir hat jetzt- der jetzt den Kill Gehst du immer noch geklaut? auf den Martin? So Oder? richtig grusig. Ja, der hat mir jetzt. Jetzt ist er. Ja, jetzt ist er hinter mir, jetzt kann ich nicht mehr so wahnsinnig. Jetzt flüchte ich einfach durch den ganzen Kugelhagel. Shit, Mann! Ja. Oh, ich bin tot. Oh, was ist dort los? Ich muss aussteigen, ich muss Notlandung machen. Oh shit, Mann. Ich muss notlanden. Das Kacke reinfliegen, habe ich das Gefühl. Ah ne, jetzt verlasse ich jeden grad mich. Ich bin jetzt in ein Zeugs Scheiße. reingeflogen. Ich bin abgestürzt. Was? Bist du jetzt schon beim Zeugs? Fuck. Wir müssen ein bisschen sparsamer umgehen, würde ich sagen. Ich fliege jetzt eine Runde oben drüber. Dass ich dann noch um die kann Bomben auf die Artillerie und so. Ja, wir sind Nein, momentan aber am ich hab Verlieren. nicht geschossen, fuck. Nein! Ey, so Ah. ein Kack, Mann. Mit diesen Schüssen, die von dem Schiff kommen. Ja, aber die Käben, die sind hure stark, Mann. Haben wir eigentlich noch viel Schiff? Wir haben ja, glaube ich, auch noch alle Schiffe, hä? Die Artillerie ist einfach ganz dreckig. Die ist keine Chance. Ah. Ja, jetzt bin ich ihm schön im Rücken. Warum? Ja, auf einen runtergeholt. Ah. Ja, ich nicht. Ich hab die ganze Zeit aufgezogen, aber nein, was passiert? Nein, bin ich. Was, bin ich abgestürzt oder was? Ich Mein glaub, Motor ist einfach abgestellt. Abgestellt. Ist abgestellt. Was ist für eine Ja, dann mach Ey, ich noch. der eine hat unser Flugi fast zerstört. Es Bist wär gelandet? nicht kaputt gewesen. Dann bin ich gelandet, dann hat es umgespackt und dann hat es mich auf das Dach gedreht. Toll. Toll, sehr toll. Oh fuck, ja, hure Habe zu ich noch viel das letzte Speed drauf. Flugzeug. Wie viel habt ihr noch? Flugzeug. Das ist, glaube ich, mein dritter jetzt. Wie viel hast du? Fünf? Hä? Ja! Nein, ich brenne schon wieder! Ich hab noch ein Flugi. Ich habe noch zwei Flugge. Ja, ich habe jetzt das letzte. Ich bin jetzt gerade down gegangen. Ja, ich habe noch Shit. nichts. Nein, nein, das ist doch zu kotzen. Nee. Ich bin zweimal gestorben. 150 Punkte. Yes. So, jetzt muss ich aber wirklich ein bisschen Bomber machen. Jetzt habe ich meine grosse Bombe. 4000. Man darf jetzt einfach nicht zu riskant gehen, sonst Ja, macht ich gehe nie Bam, riskant. Fabo Ich weg. Leute, seid ihr beide über mir? Also ich bin Ja, recht, halt. ich bin hinter dem, dir. Ich gehe Artillerie geh bashen. Hm, das ist mir zu Ja, riskant. einer ist gehittet, aber Ja, ich habe 250 Kilo Bomben dabei. Oh lol, das sind zwei auch Hände hoch. Ey, wie kann das sein, dass ich den nicht down bringe? Hure Fotze. Ja, ich habe auch noch gut ein bisschen Hitmarker gemacht. Ja! Instant Kill. Nice. Ist fertig, hä? Sein Fluggi heisst Lag. Aber Cockpits sind halt auch Mies. noch geil gemacht. Ich finde Cockpit Ja, ich bin arschgeil nicht so. gemacht. Mal, ich schaue da drauf. Ich sehe ja noch so ein bisschen für dich von hinten, also schau, ob hinten einer ist. Ja, sie geht jetzt mal auf die Artillerie. Also jetzt. Ja, Hit. Ich würde einfach Jetzt. aufpassen. Ja. Oh, jetzt bekomme ich den huren Speed, Mann. Shit, scheiße, jetzt werde ich nicht schnell, ich sag dir's. Jetzt fällt der die Motor aus. Und jetzt Achtung. Hast du getroffen? Oh ja! Zwei! Ja, Hure. Botze, je. Sehr von mir Pest. Oh, jetzt, Mann, das jetzt ist muss ich mehr aber als weg. gegangen. Shit, Mann, jetzt werde ich. Oh! Nein! Wo was bin ich jetzt wieder gefetzt? Wal. Ich bin gerade in meinem Hinger. Im Bordschützen hinger innen am Schießen. Bin ich auch noch ein bisschen zuschauen. Ich bin mit Drei hin. Oben. Marmin. Ich bin hin. Ab die Schnurren. Admin, ich hab gesagt am Admin. Du bist der, der aufnimmt, darum bist du der Admin. Ja, ist schon gut, weißt du. Ja, nur einer kommt von vorne, einer kommt von vorne. Schnell lustig. Ja, nur einer kommt von vorne. Ja, aber ich bin verarschen. Ja. So, aber irgendwie einer basht mich gleich von hinten im Fall. Aua. No. Der nächste, der bei dir ist, ist 5 Kilometer. Wirklich? Ah, Ja, sind die vier, beide aber- schon tot? Da der Oh, oh, los. 45. Ja, ich hab ja gesagt, ich bin insta gekillt worden. Aha. Und ich gehe jetzt nochmal Bomben abwerfen. Seht ihr meine 250 Kilo Bombe? Unter dran, in der Mitte, Mann. So ein Viech. Der hat nur nichts genützt. Mo, hast du vorher gesehen? Ein Double Kill, Ding gemacht. Warte schon, ich muss die Finger am MG noch Wo ist jetzt der? nachladen. Du mich verarschen. F6 Kann man ist auch automatisch nachladen? Oder Was kann man habe ich nur eigentlich schnell- gesehen bei der Begrüßung? Thunderstrike. Ja. Was habe ich Ja, denn es heisst War Thunder. War Ich würd Thunder. sagen, War Thunder. bitte, der Link in der Beschreibung, ja, dass ihr könnt Von runterladen. War Thunder. Das ist wirklich nicht geil gemacht. Du. Ich gehe jetzt schnell nochmal rund die Medium Tanks bashen. Medium Tanks. Sicher nur Medium billig waren. Bin ich echt genug hoch? Hey, aber meine Bomben, ich irgendwie innerhalb bei 1,5 Minuten sind meine Bomben nachgeladen gewesen. Ja, nur ich würde nicht höher. Ja, ich weiß, sonst werde ich nicht schnell. Ja. Ist doch egal. So, Achtung. Schnell. Roman, bist du tot? Ja, bin ich. Achtung, ja, jetzt werde ich schon zu schnell. Bin ich froh, habe ich keinen zweiten Namen. Der fetzt. Woo! Bam, zwei. Oder? Nein, einen. Nur Ja, einer. dann muss Oh, ich- den nehme ich da noch. Ich würde nicht so Ja, ich hab's selber gemerkt, aber jetzt ist er. Oh, Scheibe, sie fangen schon an. Sie fangen an. Jetzt ist nicht lustig. Oh, unter dir. Shit! Aber ich probiere jetzt noch den zu bashen. Ich habe ja nachher eh noch das Flugi. Siehst du, so bin ich am Anfang, das erste Mal bin ich so. Shit, Mann, das ist so übertrieben, Mann! Schnell noch nachladen. Aber das ist so asozial, bei uns hat's keine Schiffe. Ah doch. Moment, ein Schiff. Schau, die sind schon alle, unsere Schiffe sind schon alle kaputt. Nein, noch nicht alle. Nein. Wir haben noch, warte schnell. Sechs, oh, Eins, hinter zwei, mir drei, stehen. 4, 5, 6 haben wir gleich noch. Ja, irgendwie- Aber ich werde im Fall hure von hinten, aber sie treffen im Fall nicht. Ja, das sind zwar die Schiffe. Noch schnell etwas trinken. Der andere ist irgendwie weg. Ist im Fall nicht so wahnsinnig gescheit. Es ist so interessant, denke ich mal, mir jetzt grad zuzuschauen, wie einer in eine Richtung und er wieder in die andere Richtung fliegen. Gehst du auf eine Street Sparrow? Ist er jetzt irgendwie schon da? Mo, das ist unter mir, aber ich gehe, glaube ich, Oh, nochmal auf die Schiffe Tanks. sind schon jetzt ab. Jetzt sind meine Bomben gerade nachgeladen. Ja, die Schiffe, die haben mich voll im Visier. Zwar jetzt nicht mehr so. Ja, jetzt haben sie gerade aufgehört. Nein, sie voll. Scheiße! Oh, ich glaube, mein Motor fährt jetzt gleich aus. Ja, mein Motor fährt jetzt. Wieso, Mensch? Ah, oder auch nicht. Er hat vorher ein bisschen angefangen zu stottern. Ah, was stottern? Achtung, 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 Oh. Achtung, Achtung, Achtung. Und Nein, jetzt habe ich die Grossbombe schon. Scheiße. Aber ja, wie viel habe ich jetzt? Drei habe ich erst verwünscht. Lol, willst du mich verarschen? Nein. Ja, ich wäre auch mal zufrieden mit drei. Ja, aber ich hab gemeint, ist schon viel mehr. Oh lol. Shit! Wow! Jetzt ist gerade einer an mir vorbei. Schuhe knapp. Jetzt gang noch einmal drei dich um. Nachher gang der dort am Boden. Ja, ich drehe gerade um. Hast du eine Bombe noch? Nein. Aber der sollte ja noch mit. Ja, Hane! Jo. Nice. Rutsch. Oh, aber das. Oh shit, aber hinter mir ist einer. Shit, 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 shit! Wow! Das ist eine Idee. Warte schnell! Nein, nein, nein! Ich wechsle schnell in die Dinge. Da kann ich von. Das ist nicht. Fliegt dir gar nicht mehr nach. Momo, er fliegt mir schon. Momo, er kommt, der kommt, der kommt! Oh, Scheiße! Von vorne kommst du schon noch einer kommen, willst du mich verarschen? Ja, und der kommt jetzt, der ist am Abdrehen. Kommt Ah, ich bin jetzt. tot. Ja, der hat fast kein Ding mehr gehabt. Eine schöne Explosion. Ja, der fast. Boah, aber ich habe noch ein Flugzeug hier, jetzt komme ich nochmal. Oh, das ist einfach das Scheiß am Game. Wenn man noch wenig Flugzeug hat, wartet man einfach. Hui! Schnell. Ah. So, da la. Wo gehen wir jetzt am besten? Ja, jetzt habe ich nur noch Flugzeug. Jetzt kann ich eigentlich nur noch auf Flugzeug gehen. Ich glaube, oh shit, mal die Schüsse, Mann, wie die. Hey, ich hab das HUD ausgeschaltet und jetzt komme ich nicht mehr. Mal, du bist Escape. Ah, ja. ESC. Es gibt im Fall geile Aufnahmen. Auf welchen soll ich gehen? Auf Einfach ein zuschauen und dann. Ja. Geht. Mal, ich finde es. Mal schon. Und du mal das Hut ausschalten. Hut aushuten! Oh shit! Oh, jetzt wird's ganz schwarz. G-Kraft, Mann. Doppeldecker. Ja, ich kann nicht. Oh shit! Geil aus im Fall. Mies! Ja. Hey, die müssen Ja, wieso der Scheiß von den Anfangsdinger? Shit, Mann! Fabo, Fabo. Hm? Fabo, schau mal das Flugzeug vom Points von oben. Und. Oh shit, hinter mir einer! Wow! Sehen wir. That's Oh. all. Oh shit, Nice. Ich bin hure zerstört, Mann. Oh. Hey, aber der hat den Range. Nein. Dem seine müssen wir mal mein Flugzeug anschauen, ich bin halb kaputt im Fall. Ja. Ah ja. Oh, schau, jetzt kommt wieder so. Ja, jetzt bin ich auch eher getan. Scheiße, ich kann eh nicht mehr ausweichen. Shit, aber hure Löcher in den Trag. Landen. Ja, was. Ja, was Shit. bringt's? Oh, ja, jetzt ist fertig. Jetzt kann ich nicht mehr machen. Oh, mal? Vielleicht. Nein. Ich würd, Oh, ah, scheiße. Ja, okay. Ciao zusammen. Oh, die gehen sogar kaputt, gar nicht gewusst. Ja, obwohl wir schon so lange spielen, haben wir das noch gar nicht gewusst. Man schaut dir zu. Bei wem wollen wir? Vier. Da der D3A1. Der Points. Schau mal am Points sein Flug hier. Das, was wir der Demo hat vorhin gezeigt. Ah, ist ja geil. Und jetzt die HUD ausblenden. Aber es gibt geile Aufnahmen, ist schon mal geil. Finde ich auch. Vor allem Flugzeuge, die sind Vor verdammt allem so, du detailliert. jetzt mal, als du genau von hinten bist, dann mit der Sonne. Ja. Übelst geil. Oh ja. Also nicht ganz so hinten. Ja, einfach so. Ja, das wäre mal die erste Runde gewesen, würde ich sagen. Wenn wir noch Ja, Ja, ich glaube, das müssen wir nicht mehr aufnehmen. Ja, da ist einfach, dann einfach warten, Ja. wenn du keinen Flug mehr hast. In dem Fall, Das Oh, ist da lagen so- Bomben ab! Shit! Das sind fette Bomben. Ja. Ja, im Fall, ich habe jetzt dort meinen Ja, ersten Bomber auch sicher. freigeschaltet. Ich weiss aber Aber nicht, in ob dem Fall Ja. würde ich mal Also. sagen, tschüss zusammen und bis zum nächsten Mal. Mal bei Counter Strike. Bei War Thunder. Jo. Bin ein richtiger Schweizer ausgesprochen. Also, In dem Fall. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Ciao. Tschüss zusammen.